Steepi, heute mit Sounddodger. Ich würde sagen, ab geht's, oder? Jo. Ich bin schon ein Vollarsch, ey. Zeitlupe ist dein Ding, oder was, Ben? Zeitlupe-Style. Manche leben das als Charakterschwäche aus, aber... Es ist aber ganz geil, das Spiel auf jeden Fall. Ist das neu? Ja. Wie viele Songs gibt's da? Ähm, boah, ey, es gibt echt super viele und die sind echt alle geil. Also ohne Scheiß ist es nicht alle Songs gut. Sind das gamerfreie Songs, oder wo haben die die her? Ähm, ne, das sind relativ bekannte Künstler sogar. Also zum Beispiel die Masterpiece ist dabei, der hat zum Beispiel den Festival gemacht. Ja, das kann man ja ruhig mal auch mal sagen. Wir spielen hier Sounddodger, nennt sich das, falls ihr das mal nachschauen wollt. Cool. Oh, wow. Lightning Reflexes. Oh, nein, wie dumm. Oh, und da durch, da durch, da durch, unten rum. Zack! Und zack. Ausgetrickst hinter euch, Jungs. Hinter euch. Oh, wow. Alter. Hier zum Beispiel. Was sagst du zu der Musik, Ben? Fuck, ich bin so nicht gut mit dem Spiel. Das ist zu viel. Das ist nicht mein Fall. Hier waren schon Songs bei der Hammerbahn. Das allererste von dem ersten. Das war richtig geil. Was war das von Disasterpeace? Kann sein, ja. Das war so ein bisschen wie so japanischer Probb-Rock meistens ist. Ey, ich verkack so derbe Oberscheiße. Vorhin war ich noch super. Jetzt bin ich wie Tupac. Ein Loser. Oh, Mann! Halt, Lupe, Mann! Ja, wollte ich gerade. Da wurde ich schon getroffen. Nur die Spitzen. Außer sie bewegen sich rückwärts. Nein, nein, da bin ich froh. Oh, schönes Ding. Wie weit darf man überhaupt raus? Oh, fuck. Oh, fuck. Ah. Scheiße. Oh, oh, nicht schlecht. Oh, nein, was? Zu oft gestorben schon. Fuck! Mann, ey. Ja, nicht schlecht, aber. Weiß ich nicht. Füllt sich dieser Kreis in der Mitte bis ganz nach außen? Ja, je nachdem wie gut du bist. Ach so, also war ich nicht so gut. 61. Was hat Hannes gehabt? 70. Schnell an den Rand! Deine Mutter geht an den Rand. An den Straßenrand, klar. 70. Alter, ey. Was ist das denn für eine Konjunktionsabfrage? Das Spiel ist der erste Scheiße. Okay, 58 beim ersten. Loser! Halt's Maul! Kann ich nicht einfach jetzt aufhören? Ich bin jetzt schon total demotiviert und das nächste wird noch viel schlechter werden. Oh, mein Arm, ey. Anstrengend. War das gut? Nein. Es hat sich so gut angefühlt. Ja, es war nicht schlecht, aber nicht gut war es jetzt auch nicht. Scheiße. Aber du kannst noch alles ausgleichen mit dem zweiten Versuch. Ja, 100 Prozent, ne? Welches Song? Ähm, bisschen runter. Feels and reaches heißt der? Ja. Eins runter. Genau. Ja. Ja, was Langsames. Ja. Ja. Ja, ja, ja. Da, na, da. Yo. Ist ein bisschen Trip, hoffe ich, aber ein bisschen moderner. Aber es ist cool, dass man heute alles so umsonst für einen netten Spiegel bekommt. Komm mal, ne? Echt Knaller. Ey, die Drecksviecher verfolgen mich! Oh Gott, das ist alles verloren. Ich bin auch viel zu lahm mit dem Gesicht dran, ich krieg epileptischen Anfälle hier. Geh weg von meinem Körper! Oh, schlau! Und dann dumm! Hiding! Ich sah ja immer, ne? Hätte Fahrradkette. Dann spielen wir eigentlich mal wieder ein Gravity-Game, Tim. Das ist doch meine Stärke. Was war denn das eigentlich nochmal? Ich glaub, das war Disco-Jumper. Ach so, das wo man so hoch springen muss? Ja, genau. Wo ich da auch versagt hab, aber Dörfeln-Games sollten wir nochmal spielen. Dörfel-Lympics. Dass nämlich keiner weiß, dass ich, nachdem wir das bespielt haben, ungefähr 2,8 Tausend Millionen Punkte gemacht hab. Also, ich finde das ganz extrem immer hier, wie du siehst. Oh, Mann! Oh, Mann! Oh, der ist auch richtig. Der ganze Bildschirm ist voll mit dummen Spitzen. Ja, genau! Ich schmeiß ohne Scheiß gleich den Fernseher aus dem Fenster. Heidi... Oh, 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 oh! Ja, also... ARD Text im Auftrag von Funk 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 Don't you know this moment's all we've got Put on the record and rock Ooh yeah Knock, knock, knock I'm trying to get you out of your trance And when you hear the beat drop It's time for you to get up and dance Let's go Let's all go crazy Now put your hands up, everybody stand up Oh I'm just saying To my... Stand up! I'm a... I'm a... I'm a... I'm a... I'm a...